Jaaa, der Kaden hier! Jetzt musst du eigentlich den hier machen, komm ich zeig dir was. Wenn du das machst, musst du es aufpassen. Ich bin zu dick! Ich bin zu lang, glaube ich. Du bist zu dick. Du musst dann so machen hier, weil ich krieg nicht mehr hin. Du kriegst das Bord, das ist auch zu lang, glaube ich. Du bist zu dick. Warum machen wir es so dick? Ich bin zu lang. Ja, nee, ich bin zu lang. Aber mein Schleppert ist lang. Weißt du, mein Schleppert ist lang. Weißt du, mein Schleppert ist großartig. Ich weiß. Prima! Shane, du stehst komisch. Das ist schön! Ja, ja aber von Anfang an besser hinstellen. Das war ein bisschen wackelig am Anfang. Okay? Ich bin zu klein. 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 Schön in die Knie gehen und lenken. Sehr schön! Dieser steht so gut! So, von der Schasse. Und jetzt schön lenken. Von der Schasse. Und fahr! Oh, Zupa! Why go to war? Why not find peace? Tell me, tell me. Why go to war? Why not find peace? All blacks and whites all over the world, I'm calling on you. Leaders, all nations, superpowers. Tell me, tell me, tell me, tell me, tell me, tell me why you lie to go to war. Every time war, every time war. You want small boys to die for you. Innocent souls are killed every day. Tell me, tell me why you lie to war. You want another guy to stop a bullet for you. That you'll never, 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 never. You want another guy to stop a bullet for you.